Okay, Freunde, ich bin zurück an der Front. Und zwar bei Heroes and Generals. Das is ein Multiplayer-Online-Shooter. Und der befindet sich noch in der Beta-Version. Das heißt, das Game wird da weiterentwickelt. Und ich bin schon mittendrin. Das heißt, ich such mir Gegner. Feinde in Sicht, irgendwo da oben. Und ich spiel übrigens auf der Seite der Amerikaner, gell? Und spiel natürlich gegen die bösen Nazis. Also so wie immer. Und ich muss zugeben, bei Multiplayer-Games bin ich relativ schlecht, gell? Ich bin schon froh, wenn ich wenigstens einen erschieß. Wo sind die Schweine? Da vorne irgendwo. Ich seh keinen. Ich muss auf der Hut sein. Denn menschliche Gegner schießen schärfer. Da war er. Seht das? Auf der Mauer, auf der Lauer. Da sitzt ein Nazi. Warte, Kumpel, ich komm jetzt. Oh Gott. Ach so. Das ist mein Kumpel. Nicht, dass ich den Verkehrten erschieß. Mal passen. Wo sind die Gegner? Da sind sie. Ich hab ihn verwundet. Der zweite Schuss hat gesessen, gell? Jawohl. Abgeknallt. Wie ein Vieh hab ich ihn erschossen. Was dann da? Sag mal, spinnt der? Ein Wahnsinniger. Das war ein Kamikaze-Einsatz. Oh. Wo ist der hingefahren, ha? Oh Gott. Ich sollte vielleicht in Deckung gehen. Ein bisschen ungesund. Das sind Amis. Gott. Moment. Eine Granate. Feuer frei. Ui. Feind in Sicht. Wo denn? Ich seh keinen. Hey, wo war meiner? Ich hab nix gesehen. Ich hab nicht getroffen. Wow. Er hat ihn einfach niedergestreckt. Alter. Ich bleib in Deckung. Lieber feige statt deppert. Wo sind die? Ja, schön, mit der Panzerfaust. Na ja, passen. Mein Gewehr, gell? Das M1 Garand. Das hat grad eine Reichweite von 100 Meter. Drüber hinaus wird's ein bisschen ungenau. Ja, wo sind die Deutschen? Da sind sie. Oh. Ich hab ihn verwundet. Aber hab auch nicht abgekriegt. Alter. Wer blutet? Was geht ab, ha? Ich hab ihn gesehen. Aber nicht getroffen. Deckung. Oida. Es donnert. Wo is der? Wow! Ein Schuss und ein Treffer. Wart emal. Da bin ich, seh das. Zwo abgeknallt und bin gar net gestorben. Wo is der? Ich bin scheinbar aufgestiegen. Man kann nämlich in dem Game relativ weit aufsteigen. Bis zum General. Ja, so emal. Ich seh keine Gegner. Liegt wohl daran, bin die feige Ratte. Wow. Mein drittes Opfer. Mehr beißen. Eigentlich müsst ich ja do mitmarschieren, gell? Zu Punkt C, um das zu erobern. Aber ich bin zu feige. Die Drecksarbeit lass ich die annern erledigen, gell? Ach so, jetzt hätt ich gemeint, do mit. Was war das? Wow. Alle zwo verwundet. Die Säcke, die. Ja, wer ballert da? Alter. Deckung. Warte mal. Feuer frei! Eine Granate! Aber ich befürchte, die hat gsessen. Oh, die hat gsessen. Ein Nazi weniger. Eine in Sicht. Alter. Sie kommen mit schwerem Geschütz. Wo is er? Im Haus drin. Nein, ich geh net raus. Oh! Jetzt hat er mich erschossen. Aber is ebenfalls gestorben. Ja gut. War mein erster Tod. Wie schaut's denn aus? Seht das? Vier Nazis erschossen und einmal gestorben. Das geht ja noch. Normalerweise is es immer andersrum. Oh Gott. Was is da los? Irgendjemand hat auf mich geschossen. Alter, wo is er? Wahrscheinlich bin ich gleich tot. Bleib in Deckung. Die Sau, die. Wo war der? Was? War's wieder keiner? Ja gut. Ich bin schon ziemlich angeschlagen. Aber ich muss an die Front. Meinen Kameraden helfen. Wer klingelt? Was? Ja, schön. Ja Gott, wir gehen. Ein Bayer geht zu Fuß. Der fährt nicht Radl. Und wenn er Radl fährt, dann fährt er Mountainbike. Wir müssen eigentlich nur noch C einnehmen. Jetzt mal in Deckung. Ja, pass mal auf. Meine Karte. Ach, do bin ich. Der gelbe Pfeil. Do drüben sin se. Ich hab en gesehen. Oh. Ah, das war meiner. Ja, pass auf. Jetzt komm ich, ja. Hör auf so mit Gebrüll. Gut. Ich hab en. Meinen Kameraden gerecht. Oh. Allerdings hat der andere auch seinen Kameraden gerecht. Bin ich gestorben. Na gut. Gehn ma wieder um. Ja, scheiße. Punkt A wird eingenommen von die Nazis. Das heißt, verteidigen. Schnell mit da. Wie schaut's denn aus? Jawohl, hätt er's. Erschossen. Da is er. Wo is der Zweite? Jetzt werden die viere, gell? Oder mehr? Wobei. Der is schon tot. Und der Stützpunkt. Da liegt er, seht das. Er zuckt noch. Ja gut, dann tät ich sagen, ich marschier wieder um. Richtung Punkt C. Da geht die Post ab. Oh, den hab ich getroffen. Hat er das gesehen? War ein Meisterschuss. Verwundet. Wer war das? Kotara. Hab ich abgekriegt. Geh in Deckung. Ja, dieser Depp schon. Zu blöd zum Radl fahren. Eine gute Position, ha? Bräucht einen Sniper. Oh, oben im Fenster. Ich sollte mir aber nicht zu lang an einem Punkt statthalten, gell? Du, Mann, bin ich tot. Wer? Oh Gott. Hinter mir war einer, seht das. Dieser Schlawiner. Ja, schau, dieser. Bleibt nicht da. Du Hund, du. Raus mit dir. So ein Schmarotzer. Weiter, noch einer. Was? Oh Gott. Wir gehen in Deckung. Die Sache wird mir zu heiß. Ach so, der gehört zu mir. Auf die eigenen Männer sollte ich vielleicht nicht schießen. Da kann ich mich relativ schnell unbeliebt machen. Da unten ist er. Wo ist die Sau? Was? Ja, da mal wieder. Scheiße. Die Deutschen greifen wieder an. Aber Rettung naht aus Bayern. Was sagt er? Feind in Sicht. Wo? Oh Gott. Schnell weggert. Und ich sollte des Öfteren mein Koffer ziehen. So, Mann, die schießen mer das Hirn außer. Oben im Fenster. Den triff ich nicht. Eine schlechte Position. Warte mal, Freunde. Jetzt komm ich gleich. Im Haus drin. Okay, Bub, ich komm. Im Dauerlauf. Koffer ziehen. Was sagt er? Ich seh keine Feinde. Wer ist es? Der Ryan. Sie schießen, auf was denn? Oh. Ich hab ihn verwundet. Durchschlagene Panzerung. Das auch noch. Wo ist der? Der da hinten, ne? Ja, ich seh keinen, gell? Nein, der geht zu mir. Den darf ich nicht schießen. Wow. Da fliegen die Granaten. Oh. Zweimal verwundet. Kotara. Schon wieder, gell? Den hab ich schon wieder erschossen. Und der Kampf ist vorbei. Drei Sterne.